الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتاب مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين Diese Verse sind aus der Surah Ali Imran 140 bis 149 und 170 bis 172. Die Übersetzung des ersten Teils lautet: Für kein Leben ist das Sterben möglich, außer wenn Allah es will. Das ist ein vorgeschriebenes Gesetz, und wer immer den Lohn in dieser Welt haben möchte, dem geben wir daraus. Und wer den Lohn des Jenseits haben möchte, dem geben wir daraus. Und wir belohnen jene, die dankbar sind. Und wie viele Propheten gab es, mit denen himmlische Leute kämpften, und sie waren nicht schwach,
aufgrund der Prüfung, die sie auf dem Wege Allahs ertrugen, und sie wurden nicht schwach vor dem Feind, und Allah liebt die Geduldigen. Und ihr Sprechen war nichts, außer dass sie sagten: O unser Herr, O unser Gott, vergib uns unsere Sünden und vergib uns die Übertretungen, die wir gemacht haben, und gib uns den Lohn und hilf uns wieder das Volk der Kuffar. Und Allah gab ihnen den Lohn des Diesseits, und für sie ist ein großer Lohn im Jenseits, und Allah liebt jene, die gütig sind. Die Übersetzung des zweiten Teils lautet: Und diejenigen, die auf dem Wege Allahs getötet wurden, sagt nicht, dass sie tot sind. Nein, sie sind lebendig, und sie bekommen ihre Versorgung bei ihrem Herrn, und sie sind zufrieden mit Allah über das, was Allah ihnen durch seine Segnung gegeben hat, und sie bekommen frohe Kunde über jene, die noch in der Welt sind, und sie wissen, dass sie sich nicht fürchten müssen und dass sie keine Sorgen haben, und sie bekommen frohe Kunde über den Segen Allahs und die frohe Kunde darüber, dass Allah nicht den Lohn der Gläubigen verloren lassen geht. Es ist eine große Segnung und Gnade von Allah, dass Allah die Jamaat des verheißenen Messias al-Islam mit solchen Menschen gesegnet hat, die ihre Versprechen erfüllen und den Geist ihrer Versprechen kennen und die den Geist des Opferns kennen und nicht nur dies kennen, sondern solche Vorbilder an den Tag legen, welches in dieser Zeit nicht irgendwo anders gefunden werden kann. Wenn es um das finanzielle Opfern geht, wo sind solche Leute, die ihre Gelder auf dem Wege Allahs opfern wollen? Dann kommen die Mitglieder der Jamaat Ahmadiyya und stehen gerade und sagen: Wir sind es, die opfern. Wenn die Opfer der Zeit verlangt werden, dann sind es die Menschen der Jamaat Ahmadiyya, die ihre Zeit opfern für den Glauben und hohe Niveaus der Opferung an den Tag legen. Wenn es um die Opferung der Ehre geht, dann sind es die Mitglieder der Jamaat Ahmadiyya, und wir finden dort Beispiele, die diese Opfer erbringen. Wenn es darum geht, ihr Leben für das Tabligh des Islam zu opfern und zu widmen, dann sind es die aufrichtigen Mitglieder der Jamaat, die sich dafür opfern. Wenn es um die Opferung des Lebens geht, dann sind es die Beispiele in der Geschichte der Jamaat, die diese wahren Opfer voll von diesen Opfern ist und ein Siegel darauf setzt. In jeder Hinsicht sind alle Opfer, die für Allah und die gemäß den Geboten Allahs dargebracht wird und für Allah dargebracht wird, findet man bei den heute durch Allahs Gnade hat Allah die Jamaat Ahmadiyya dafür gegründet, diese Werte an den Tag zu legen. Heute hat Allah dem verheißenen Messias ﷺ eine solche Jamaat gegeben, deren Mehrheit bereit ist, Geld, Finanzen, Leben, Eigentum zu opfern und den Geist zu verstehen, und die sind immer bereit, dies zu tun. Doch es gibt auch solche Menschen, die aufgrund des Mangels an Wissen etwas sagen, was nicht einem gläubigen Menschen gebührt, oder aufgrund der Situation, aufgrund der menschlichen Schwäche etwas sagen, womit einige weniger erzogene Menschen oder nicht ganz reife Menschen sich davon beeinflussen lassen. Einige Menschen schreiben mir auch, dass wie lange diese Zeit der Prüfung dauern wird und das immer länger geschieht. Wenn das nur bis hierhin wäre, dass die Schwierigkeiten und die Prüfungen lange werden und möge Allah schnell
diese Wege öffnen, dann ist das keine Ursache und kein Problem. Denn wenn der Höhepunkt der Prüfungen angelangt ist, dann sagen die Gläubigen, Nasru min Allah, die Hilfe Allahs ist nahe. Aber es ist nicht angebracht, eine solche Rede an den Tag zu legen, die weltlich ist oder die auf weltliche Dinge basiert. Das ist gegen den Rang eines gläubigen Menschen. Zum Beispiel hat ein Mensch mir geschrieben, dass die ganzen Prüfungen und Tyranneien, die gegen die Jamaat in Pakistan gemacht werden, dass wir das der Welt zeigen sollten. Und auch MTA sollte einen Großteil davon übernehmen und einen Großteil dessen zeigen, dass man verfolgt wird und tyrannisiert wird und dass man auch andere Wege benutzt dafür. Dass man seine Stimme erhebt gegen die Tyrannei und gegen das Unrecht. Durch diesen Brief habe ich den Eindruck gehabt, als ob wir durch weltliche Dinge, so wie es andere Menschen in der Welt tun, uns unsere Stimme erheben sollten in der ganzen Welt und uns wehren sollten in der ganzen Welt. Dann werden vielleicht diese Regierungen, die gegen uns sind, auch uns um die Rechte kümmern, die uns gebühren. Und diese Zeit der Prüfungen wird vielleicht dann beendet werden. Dieser Mensch schreibt, er sagt, wenn ein Schia-Mensch hat gesagt, wenn das, was mit den Ahmadis geschieht, wenn es mit uns geschieht, dann gehen wir auf die Straße und wehren uns. Und er sagte auch, dass wir in der ganzen Welt schreien, wenn das passiert und uns wehren. Und die Ahmadis wehren sich nicht. Und ihre Prüfung und das Unrecht, das gegen sie geschieht, ist deswegen so lange, weil sie sich nicht wehren. Erstens sollten sie wissen, wenn wir bekannt geben und den Anspruch haben, dass wir eine göttliche Jamaat sind, dann brauchen wir und müssen wir wissen, dass göttliche Jamaats und göttliche Gemeinden sich nicht verlassen und sich nicht so äußern, wie es die Welt tut. Sie glauben nicht an die Tricks der Welt. Und die göttlichen Gemeinden schreiten nicht durch weltliche Hilfe voran. Und die Welt hat nichts an diesem Fortschritt zu tun. Es gibt Bedingungen, es gibt einen Sinn und Zweck, der dahinter steckt. Und auf irgendeine Art und Weise gibt es einen Zweck bei weltlichen Interessen. Und sie sind nicht göttlich. Und ein wahrer gläubiger Mensch kann dies nicht zulassen. Mata Nasrullah, wenn das der Ruf der Gläubigen ist, dann sind sie es, die vor Gott beten. Das ist ein Gebet an Gott. Sie knien vor Gott nieder. Und jedes Mal, wenn wir Prüfungen erdulden, werfen wir uns vor Gott nieder und sind zufrieden mit seiner Zufriedenheit und erflehen seine Hilfe. Wir erbitten seine Hilfe. Und neue Wege des Fortschritts eröffnen uns dadurch, durch dieses Gebet, das wir an Allah richten. Heute ist in der ganzen Welt die Jamaat verbreitet und in der ganzen Welt leben Ahmadis. In 204 Ländern der Welt leben Ahmadis und sie sind Zeugen davon, dass diese Prüfungen verbunden sind mit neuen Wegen des Fortschritts für die Jamaat. Und sie sind Zeuge davon. Und neue Wege und neue Berge des Fortschritts werden dadurch erreicht. Und wir sollten uns nicht Sorgen
wegen eines Unrechts, das in einem Land geschieht und die Zeit der Prüfung lange geworden ist, sondern wir sollten sehen, wie die Segnungen Gottes zunehmen und wo sie alle hingegangen sind, die Segnungen. Was die Frage angeht, ob wir die weltlichen Mittel benutzen sollten oder nicht, natürlich sollte man auch weltliche Mittel benutzen. Es ist nicht verboten, weltliche Mittel zu verwenden, sondern man darf dies tun. Man darf auch offensichtliche Wege eingehen, das ist nicht verboten. Und durch die Gnade von Allah gibt es Grenzen, in denen die Jamaat dies versucht. Und wenn wir das in diesen Grenzen tun und diese verwenden, und diese sollten wir auch verwenden, und so tun wir das auch. Wir informieren die Welt darüber, wie der Jamaat Unrecht zugetan wird. Und wenn heute in der Welt, wir sagen der Welt, wenn heute die ganze Welt sich um das Verhindern dieses Unrechts nicht kümmert, dann wird es sich nicht nur auf die Jamaat auswirken, sondern es ist eine Frage der ganzen Menschheit. Und die ganze Welt sieht, was passiert in der Welt. Aber obwohl wir das alles sagen, ist unser Glaube und unser Vertrauen auf kein Land und auf keine Regierung und auf keine Organisation, keine menschliche Organisation, sondern wir vertrauen vollends auf Gott. Und das ist es, was ich in den letzten 2, 3 Freitagsansprachen auch gesagt habe, dass alle Dinge auf Gott zurückzuführen sind und wir uns um Gott kümmern müssen und ihn anbeten müssen und auf ihn schauen müssen. Und das ist das Niveau und der Rang eines gläubigen Menschen. Wenn die Leute schreien und Proteste machen und etwas kaputt machen und ihre Stimme auf diese Art und Weise erheben, dass sie Unrecht mit Unrecht bekämpfen, dann tun sie das, weil sie keine göttlichen Versprechen haben. Allah hat ihnen nichts versprochen, dass ihr den letztendlichen Sieg haben werdet. Aber uns hat Allah versprochen und uns gesagt, dass trotz dieses ganzen Unrechts und der Tyrannei, die mit euch, denen ihr ausgesetzt seid, trotz dessen die Regierungen, die Länder und das ganze System ist gegen euch, aber Allah hat festgeschrieben in seiner Vorherbestimmung, dass er euch jene Segnungen inshallah bald geben wird, die aufgrund der besonderen Gnade von Gott empfangen werden. Ihr werdet sowohl in dieser Welt diese Segnungen bekommen, als auch im Jenseits werdet ihr diese Preise und Segnungen bekommen. Die Beispiele des Opfers, die ihr an den Tag legt, werden niemals verloren gehen und der letztendliche Sieg ist euer. Und am meisten sind die Gebete jenes Mittel, welche diesen Sieg herbeiführen. Je mehr ihr euch in Gebeten vertieft, desto schneller werdet ihr von diesem Leid befreit werden. Je mehr ihr in Gott aufgeht, desto schneller werdet ihr diesen Sieg bekommen und diese Zeichen bekommen, inshallah, die Allah vorhergesehen hat. Deswegen muss unser Gedanke und unsere Denkweise anders sein und ist anders als die der weltlich gesinnten Leute. Wir haben das Bad gemacht an der Hand des Imams der Zeit, dem Allah große Siege versprochen hat und neue Türen der Siege versprochen hat. Und wie ich gesagt habe, diese Zeichen sehen wir mit unseren Augen, aber andere Menschen haben nicht diese Versprechen von Gott bekommen. Wir haben ein Beispiel der Schiiten oder der anderen Menschen gehört. Ich habe nirgendwo gesehen, dass sie durch weltliche Schritte ihre Ziele erreicht hätten. Das Einzige, was sie erreicht haben, ist Unfrieden und Rebellion und dadurch verbreitet sich noch mehr Unfrieden und noch mehr Tyrannei. Wie ich gesagt habe,
Unrecht wird hier in der Welt nur mit Unrecht begegnet und das tun wir nicht. Ich möchte auch ein Beispiel der weltlich gesinnten Leute anbringen. Ich habe eben gesagt, dass auch wenn die Welt irgendwo hilft, dann tun sie das aufgrund ihrer eigenen weltlichen Ziele. Sie möchten ihre eigenen weltlichen Interessen verfolgen. Letztens hat eine Zeitung hier geschrieben, einen Artikel geschrieben, dass die Muslime hier in dem Land nicht treu sind gegenüber der Regierung. Deswegen sollte man die Muslime aus den westlichen Ländern vertreiben. Daraufhin hat unsere Presseabteilung gesagt, dass das falsch ist und der Islam es gebietet, das Gesetz des Landes einzuhalten und sein Land zu lieben und treu zu sein. Und die Zeitung antwortete, dass die anderen muslimischen Gruppierungen dies nicht sagen. Ihr sollt auch andere dazu ermahnen, andere muslimische Organisationen. Wir sagten, okay, wenn ihr bereit seid, unsere Aufrufe zu veröffentlichen, dann tun wir das. Und sie haben gewisse Bedingungen gestellt und wir schrieben etwas. Und der Editor oder der Redakteur und die Redaktion verweigerten es, dies zu veröffentlichen und sagten, dass andere Artikel wichtiger waren und diese jetzt genommen wurden und das waren nur Vorwände, die sie hatten. In der Tat ist es so, dass sie gar nicht den Mut haben, anderen Muslimen, die gegen die Jamaat sind, sie gegen sich zu stellen. Sie können gar nicht diese Gerechtigkeit ausführen. Sie möchten das nicht tun. Sie haben gewisse Ängste. Und sie fürchten sich, weil sie auch die Reaktion der Muslime sehen. Und diese Furcht wird größer. Wenn ich mich mit verschiedenen Führern und Presse treffe, dann sage ich, wenn ihr Frieden etablieren wollt, dann müsst ihr gerecht sein. Und ihr sollt nicht eine Doppelmoral an den Tag legen. Und die meisten geben zu, dass wir da schwach sind und das auch stimmt. Einige Menschen haben sogar gesagt, und sie sagen ganz offensichtlich, wir können nicht ganz offensichtlich sagen, dass wir gewisse Ziele haben, aber das ist die Wahrheit, dass wir zwar vor der Welt über Gerechtigkeit sprechen, aber es gibt persönliche Interessen, die wir dabei haben, die wir dabei verfolgen. Das ist die Situation dieser weltlichen Leute. Sollen wir unsere Blicke auf diese Leute richten? Oder manche Leute behaupten, wir sollten auf diese Menschen hoffen. Das sind Menschen mit Doppelmoral und wir können nicht auf sie vertrauen. Sie haben keine Macht und sie haben keine Kraft, dies zu tun, diese Schwierigkeit zu beseitigen. Die Zeitungen sind nicht bereit, eine solche Erklärung zu veröffentlichen, welche in der Liebe des Landes verfasst wurde. Das möchten sie nicht tun, weil sie das sich nicht trauen und weil sie andere persönliche Interessen verfolgen. Diese Menschen sollten darüber nachdenken, die diese Vorschläge geben, wie wir denn auf diese Menschen schauen können. Warum sollen wir uns auf diese Menschen verlassen? Warum sollen wir darauf vertrauen? Wenn jeder einzelne Ahmadi auf Gott vertraut und versteht, was das Vertrauen zu Gott bedeutet und anfängt, Gott zu vertrauen, dann werden sie sehen, dass überall, wo auf Ahmadis Schwierigkeiten kommen, dass diese Inshallah ta'ala durch Gebete sich in die Luft auflösen werden. Aber die Bedingung lautet, dass sie diese Gebete, die Pflicht der Gebete erfüllen müssen. Wir müssen auch wissen, dass die Jamaat in Pakistan und anderen Ländern gewisse Schwierigkeiten ertragen muss, von Fremden, von Regierungen. Diese Tyrannei und dieses Unrecht, das passiert mit der Hilfe des Gesetzes, das ist nicht eine Erfindung von heute. Das sind nicht Erfindungen der letzten 10, 20, 30 Jahre. Diese Dinge passieren, seitdem der verheißene Messias a.s. bekannt gab, der verheißene Messias und Imam Mahdi zu sein.
und eine Jamaat gegründet hat. Er und die Jamaat haben seit Beginn an diese Schwierigkeiten erduldet und mussten diese Schwierigkeiten ertragen. Und es gab auch einen Zeitpunkt, als man dachte, dass man vielleicht sogar, dass der verheißene Messias vielleicht sogar Qadian verlassen müsste, dessen Besitzer seit geraumer Zeit die Familie des verheißenen Messias war. Selbst da war der verheißene Messias nicht geschützt. Und wenn man noch weitergeht, dann sehen wir zu der Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das ganze Leben des heiligen Propheten zeigt, wie die Feinde tyrannisch waren und Unrecht taten dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Auch seine erste Frau, die eine der reichsten Frauen von Mekka war, als sie den Islam annahm, hat auch sie sich diesen Schwierigkeiten stellen müssen. Und in ihrem Alter hatte sie nicht die Möglichkeit, in Ruhe, in Frieden zu leben, sondern eine lange Zeit hat sie in Armut verbracht, wo sie wenig Nahrung, wenig Wasser, wenig Unterkunft hatte. Und in dieser Zeit der Beengung ist sie gestorben. All das hat sie ertragen wegen des Islams, wegen eines hohen Ziels, in der Hoffnung, dass hinter diesen Opfern die Versprechen Allahs liegen, die Versprechen der Hilfe Allahs, die in Erfüllung gehen werden. Selbst der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat viele Schwierigkeiten erdulden müssen. 13 Jahre lang hat er in Mekka verschiedene Schwierigkeiten ertragen. Durch Pfeile, durch Steine wurde er angegriffen. Was gab es, durch das er nicht angegriffen wurde? Und man fügte ihm Leid zu. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam blieb nicht nur standhaft und erduldete und ertrug die Opfer seiner Familie und seiner Gefährten und auch die Lebensopfer seiner Gefährten. Und wann immer ihn um Dua gebeten wurde, betete er um die Hilfe Allahs. Als man ihn mit Steinen bewarf und Blut überströmte, und er sagte, dass das der schwierigste Tag seines Lebens war, als Allah an dem Tag den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam fragte, ob er denn möchte, dass dieses Volk vernichtet werde, sagte der heilige Prophet, nein, ich möchte dies nicht, denn ich hoffe, dass aus diesen Leuten solche Leute geboren werden, die die Wahrheit akzeptieren werden und ihr Diesseits und ihr Jenseits dadurch geschützt wird. Und dann gab es die Kriege, die Schlachten, die geführt wurden, in welchen eine große Prüfung und Leid dem Muslimen zugefügt wurde. Und man sieht auf der anderen Seite auch die Gnade, die Geduld, die Standhaftigkeit der Muslime, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam an den Tag legte. Das alles geschah das alles erduldete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und er gab der ganzen Welt ein einzigartiges Beispiel und auch seine Gefährten legten hohe Werte und hohe Beispiele der Opferbereitschaft an den Tag, weil sie auf Allah vertrauten und wussten, dass Allahs Hilfe mit ihnen ist. Der verheißene Messias ﷺ hat ist als Ebenbild des heiligen Propheten Muhammad ﷺ erschienen. Er ist das Spiegelbild des heiligen Propheten und deswegen hat auch er seinen Anhängern genau dasselbe gesagt, dass das mit seiner Jamaat passieren wird und die Jamaat Leid ertragen wird und diese Zeit der Prüfung kommen wird. Und der verheißene Messias sagte, mein Weg ist nicht übersät
mit Blumen, sondern ihr werdet auf Dornen gehen müssen. Aber jeder, der in die Ahmadiyyat kommt, weiß, dass er Prüfungen ertragen muss, dass er Leid tragen muss. Und ich sage manchmal auch den Naumabayin und frage sie, um zu schauen, ob sie wissen, was sie gemacht haben und wo sie hergekommen sind, ob sie wissen, dass sie nicht auf Blumen gehen werden, sondern auf Dornen. Letztens gab es eine Sitzung mit den Naumabayin hier in England und ich stellte diese Frage einem Freund. Er kam aus Pakistan, er war ein Pakistani, der das Bad machte, und er antwortete mir: Wir haben genau nachgedacht, bevor wir das Bad gemacht haben, und ich bin bereit, jegliche Schwierigkeiten zu erdulden und zu ertragen. Selbst einige Frauen haben ihre Häuser verlassen, mussten ihre Häuser verlassen des Glaubens wegen. Das alles passiert nur, weil sie dem Glauben der Welt Vorrang geben und wissen, was das bedeutet. Sie wissen, was das bedeutet, dass Leben und Tod in der Hand von Allah liegt. Und sie sind sehr glücklich, die für Allahs Willen Standhaftigkeit zeigen. Und Allah wird ihnen das Paradies des Diesseits und des Jenseits geben. Und das ist nicht nur eine mündliche Sache und eine Sache, die gesagt wird, sondern in der Geschichte der Jamaat Ahmadiyya sind diese Ereignisse, auf irgendeine Art und Weise findet man immer wieder diese Ereignisse. Wenn diese Prüfungen an den Tag gelegt werden, und das sind Opfer, die einen Menschen beeindrucken. Und das alles passiert nur, wie ich gesagt habe, weil der verheißene Messias a.s. uns seit Beginn an gesagt hat und versprochen hat, dass das passieren wird. Aber und sagte uns auch, dass ihr das alles sehen werdet, und trotzdem dürft ihr niemals euren Glauben schwach werden lassen. Und immer müsst ihr wissen, dass durch diese Standhaftigkeit hat Allah euch im Diesseits und im Jenseits Preise verheißen und Segnungen verheißen. Und das hat Allah auch im Heiligen Koran erwähnt und gesagt. Die Verse, die ich rezitiert habe, Sie haben auch die Übersetzung dieser Verse gehört. Auch hierin hat Allah dieses Thema behandelt. Leben und Tod ist mit jedem Menschen verbunden. Allah hat uns dies versprochen, dass Leben und Tod nur auf Gottes Geheiß passieren. Was kann der Feind machen? Das Höchste, was er machen kann, ist, dass er uns den Tod fürchten lässt. Aber wir dürfen uns dadurch nicht fürchten. Denn wenn wir das tun, wenn wir uns nicht fürchten, dann werden wir die Segnungen Allahs bekommen. Und wir sehen in der Geschichte des Islams, dass Hazrat Khalid bin Walid, als er im Sterben lag, kam ein Freund zu ihm. Und Khalid bin Walid fing an zu weinen. Der Freund dachte, dass er weint, weil er vielleicht den Tod fürchtet. Und er sagte: Khalid, du warst ein großer General und viele Feinde kamen zu dir und du hast großen Mut gezeigt, dass die Menschen erstaunt waren. Warum weinst du jetzt? Warum fürchtest du den Tod? Khalid sagte: Nimm dieses Tuch von meinem Körper weg. Als man das Tuch wegnahm, sah man, wie sein ganzer Körper verwundet war. Und auch seine Beine waren verwundet. Auf jedem Zentimeter hatte er Wunden gehabt. Er sagte: Ich habe keine Angst vor dem Tod. Ich weine nur, weil ich immer den Wunsch hatte, als Märtyrer zu sterben und für den Islam getötet zu werden. Und diese Wunden sind ein Zeugnis davon. Aber ich habe diesen Rang nicht erlangen können. Und jetzt gebe ich mein Leben dahin und denke darüber nach, warum ich denn nicht auf dem Wege Allahs als Märtyrer gestorben bin. Ist es vielleicht
ein Grund meiner Schwächen, dass ich diesen Rang nicht bekommen habe. Und ich fürchte mich nur darüber, dass Allah mir nicht das Shahadat gegeben hat und ob er mit mir vielleicht nicht zufrieden ist. Das war der Rang dieser Leute, die das Opfer verstanden haben. Die wussten, was es bedeutet, sich auf dem Wege Allahs zu opfern. Das war der Zustand ihrer Herzen. Und Allah sagt über solche Menschen, dass er auch solche Menschen das Paradies geben wird. Für das Märtyrertum, für das Shahadat haben diese Menschen geweint. In dieser Zeit gibt es viele Beispiele und der verheißene Messias ist das größte Beispiel für die. Und der Sahib Zada Abdul Latif Shahid, als der König ihm sagte, wenn du den verheißenen Messias verleugnest, dann werde ich dir vergeben und dir Leben geben. Diese Botschaft gab er ihm, aber Shahzad Abdul Latif sagte, jedes Mal, wenn Allah mir heute diesen Tod schenkt, welcher seine Segnung und seine Preise bedeutet, dann werde ich keineswegs den verheißenen Messias leugnen. Du stellst mir eine sinnlose Frage und du möchtest, dass ich ein sinnloses Geschäft eingehe, das tue ich nicht. Das ist der Rang eines gläubigen Menschen, über das Allah in diesen Versen gesagt hat. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi. Sie sind nicht schwach geworden aufgrund der Furcht oder aufgrund der Opfer, die sie ertragen mussten. Sie sind nicht schwach geworden dadurch. Und sie haben sich nicht verbeugt vor dem Feind. Und Allah liebt die geduldigen Menschen. Auch heute sehen wir, dass unsere Feinde das von uns verlangen und sagen, warum wir nicht schwach werden. Warum wir nicht uns verbeugen. Aber sie wissen nicht, dass ein wahrer Ahmadi jedes Mal seinen Blick auf Allah wirft und das Wohlgefallen Allahs möchte und sich immer dafür bemüht. Allah hat uns auch ein Gebet gelehrt, um sein Wohlgefallen zu erlangen. Für die Festigung unserer Schritte sollten wir beten, denn die Festigkeit des Glaubens kommt von Allah. Diese Welt versucht, euren Glauben schwach werden zu lassen. Ihr sollt euch aber nicht in ihren Fängen begeben. Und dieses Gebet habe ich auch zitiert. Rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrana wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmil kafirin. O unser Herr, vergib uns unsere Sünden und vergib uns die Übertretungen, die wir getan haben. Vergib uns unsere Sünden und vergib uns die Übertretungen und festige unsere Schritte und hilf uns wieder das Volk der Kafirun. Amin. Oder man könnte sagen, O Allah, es gibt natürlich auch Fehler, die wir machen. Vergib uns diese Fehler und vergib uns unsere Sünden. Allah hat in jeder Hinsicht uns dieses Gebet gelehrt, um vor Gott niederzuknien und uns auch gesagt, dass ihr Erfolge nur durch Gebete erhalten werdet. Und ihr sollt vor Allah niederknien und von ihm verlangen. Und wenn ihr aufrichtig ihn anbetet,
ईमान की मजीद मजबूती के लिए ये तसल्ली बख्श इरशाद बयान फरमाए Dann werdet ihr den Lohn des Diesseits und des Jenseits bekommen. कि ये मुर्दे नहीं बल्कि जिंदा हैं। अमवाता का मुर्दा होने का अलावा ये भी मतलब है Dann बदला न लिया जाए, habe ich den zweiten Teil der Surah Al-Imran rezitiert, इसके पीछे wie ich gesagt habe. उसको पूरा करने वाला कोई ना हो। तीसरा ये है कि जो मायूस और कमजोर Darin hat Allah die Festigkeit des Glaubens मरने वाले ऐसे होंगे gepredigt und uns Mut gegeben. Und Allah hat gesagt, जो हयात के जमरे में glaubt nicht, dass sie tot sind, sondern sie sind lebendige Menschen, die auf dem Weg Allahs sterben. Amwat bedeutet nicht nur Tod, शहादत से sondern das bedeutet auch, dass Allah, पीछे रहने dass es nicht Menschen sind, die Allah nicht rächen wird und deren Arbeit verloren geht. का ग्रोह हर वक्त मौजूद Und drittens bedeutet das, ihr sollt nicht sorgenvoll sein. ये शोदा Diejenigen, die auf dem Weg Allahs sterben, ऐसा मुकाम das werden solche Menschen sein, die nicht tot sind, die nicht, सर्विस किया जाएगा। sondern sie gehören zu den Lebendigen. Und Allah wird sich rächen. बल्कि इनके लिए Und zweitens, durch das Märtyrertum dieser Shohada वो इस बात werden diejenigen, die zurückbleiben, nicht schwach werden, sondern खुशखबरी मिलेगी कि इनकी कुर्बानी ना सिर्फ es wird immer Leute geben, die auf dem Weg Allahs sterben. Und drittens bedeutet das, dass diese Shohada पैदा करने वाली auf dem Weg Allahs einen solchen Rang bekommen werden ये कुर्बानी und eine solche Versorgung bekommen werden, फतह का die sie glücklich macht, बस ये कुर्बानियां aufgrund dessen sie glücklich sind. Ihr Sterben und ihr Tod ist kein Tod der Sorgen, sondern es ist ein Tod der Freude. धकेलने वाली Sie sind zufrieden, dass sie bei Allah अल्लाह ताला eine frohe Botschaft bekommen ने फरमाया है und ihre Opfer werden nicht sinnlos sein. मुस्तकाम ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्लाह Sie werden solche Leute hinterlassen, die mehr opfern werden. कुंतुम तुफ़अदून यानी Und diese Opfer werden den Sieg einläuten über die Feinde. Diese temporären Prüfungen gehören dazu, um unsere Geschwindigkeit zu erhöhen und nicht um uns sorgenvoll zu machen. जिसका तुम वादा दिया जाता है। Allah hat an einer anderen Stelle auch gesagt, Innal lazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. गाँव से अलग हो गए Nämlich solche Leute, die sagten, Allah ist unser Herr und die standhaft waren, auf die werden Engel heruntergesandt und sie sagen, ihr sollt euch nicht fürchten und sollt nicht sorgenvoll sein, sondern ihr sollt zufrieden sein aufgrund des Paradieses, das euch versprochen wurde. जिसका तुम्हें वादा दिया गया हम इस दुनियावी जिंदगी में और आखिरत में तुम्हारे दोस्त हैं इस जगह इन कलमात Der verheißene Messias a.s. sagt darüber, से खुदा ताला diejenigen, die sagen, Allah ist unser Herr und die alle anderen Götter beiseite legen und die standhaft sind, das heißt, die bei Prüfungen, bei verschiedenen मर्ज़ ख़त्म Prüfungen standhaft sind, auf die kommen Engel und sagen, ihr sollt euch nicht fürchten, ihr sollt zufrieden sein und ihr sollt glücklich sein und fröhlich sein, denn ihr bekommt ein solches Glück und eine solche Zufriedenheit, die euch versprochen wurde. Wir sind eure Freunde in dieser Welt und im Jenseits. Der verheißene Messias sagt, das bedeutet, durch Standhaftigkeit bekommt man die Hilfe Allahs. Standhaftigkeit ist sehr wichtig und Standhaftigkeit bedeutet, dass man die Prüfungen, die von allen 4 Seiten den Menschen umgeben, dass man sich da hingibt und an Allah glaubt und wenn nichts da ist, dass man an Allah vertraut, bis Allah dem Menschen das Ilham auch sogar wenn von Allah keine Botschaft kommt, kein Ilham kommt, dass man da nicht Angst zeigt und dass man da nicht in seiner Standhaftigkeit schwach wird und in seiner Wahrheit schwach wird. Man sollte seine Ehre hingeben, man sollte sein Leben hingeben und standhaft bleiben und man sollte an keinen Freund vertrauen, außer an Allah. Das ist der Zustand, den wir alle versuchen sollten anzustreben. उसका मतलब ही ये है
Und das können wir nur durch Allahs Segnung bekommen. Wenn das unser Zustand sein wird, dass wir für alle Opfer bereit sind, dann lässt Allah den Menschen nicht verloren gehen und er gibt ihm frohe Botschaft. Und deswegen lehrt er uns auch das Gebet der Standhaftigkeit und auch das Gebet, wie man den Feind besiegen kann, nämlich durch Gebete. Allah wird solche Wege öffnen, auf die der Feind nie vertrauen kann, und inshallah wird der letztendliche Sieg, den Allah dem Vers Messias a.s. versprochen hat, sicherlich wird dieser Sieg kommen und wir werden letzten Endes siegen, inshallah. Diese Zeit des Opfers schreiben verschiedene Menschen, und unter ihnen gibt es auch einen Bruder, Mukarram Khalil Ahmad Sahib, Fateh Muhammad Sahib von Sheikhupura, der am 16. Mai 2014 zum Shahid gemacht wurde. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er wurde ermordet und starb als Märtyrer. Es geschah folgendermaßen, dass am 13. Mai die Menschen verschiedene Poster gegen die Jamaat verbreiteten und dort die Ahmadis wütend waren und die Nicht-Ahmadis auf die Straße gingen und gegen die Jamaat hetzten und große Reden gegen die Jamaat hielten und hetzten. Und auch die Polizei zwangen, gegen die Jamaat vorzugehen. Und die Jamaat nahm 4 Menschen, Ghulam Sahib, Mubashir Sahib, Khalil Sahib und Ehsan Sahib, fest. Und Khalil Ahmad Sahib und einige andere Verwandte wurden festgenommen und im Gefängnis eingesperrt. Nachdem das geschah, nachdem man gegen ihn diese Aktion machte und alle anderen freigelassen wurden, aber Khalil Sahib noch nicht freigelassen wurde, kam am 16. Mai um 11:45 ein Jugendlicher namens Salim. Er war von einem nahen Dorf. Er sagte, ich möchte dem Gefangenen etwas zu essen geben. Er fragte, wer ist Khalil? Und er ging zu Khalil Sahib und feuerte auf Khalil Sahib, nahm seine Waffe heraus und feuerte auf ihn. Und die Polizei konnte nichts machen, aber nahm ihn fest. Denjenigen, der dieses Attentat verübte. Aber Khalil Sahib verstarb an der Stelle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie nahmen ihn zwar fest, aber das alles passierte unter den Augen der Polizei und der Staatsmacht. Und dieser Jugendliche, den die Molvis hetzten, und er sagte, ich habe das Paradies erlangt. Das ist der Zustand der Molvis, die diese Lehre verbreiten. Allah und sein Prophet sagt, wer jemanden tötet, der das Kalma rezitiert, er kommt in die Hölle. Und diese Molvis sagen, dass ihr in das Paradies eintreten werdet, indem ihr sie tötet. Shahid Marhum war aus Zila Sheikhupura. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Vater, Fateh Muhammad Sahib. 2 Brüder, Sardar Muhammad Sahib und Chaudhry Muhammaddin Sahib. Im Jahre 1918 machte er unter der Hand von der Muslim das Bett, legte das Bett ab. Shaykh Marhum war gebürtiger Ahmadi. Er war 61 Jahre alt, als er verstarb. Er arbeitete bei Wabda und 68 Jahre alt war er. Und
Khalid Sahib war Rentner mittlerweile. Vor 1,5 Monaten ging er in die Rente. Er war ein aufrichtiger Ahmadi, der betete, der regelmäßig den Heiligen Koran rezitierte, eine enge Bindung zum Khilafat hatte und die Freitagsansprachen und andere Programme des Kalifen hörte. Er liebte die Waqfine Zindagi, respektierte sie. Er war ein gastfreundlicher Mensch. Er war stolz darauf, die Amtsinhaber gastfreundlich zu ihnen zu sein. Er arbeitete für die Menschen. Er war ein Mensch, der andere Menschen liebte. Und er war Sekti Mal, Sekti Tabligh und Zaim Ansarullah. Er hatte 2 Töchter hinterlassen, eine Frau, 2 Töchter und 2 Söhne hinterlassen. Ein Sohn lebt in Deutschland, Laik Ahmad Sahib, und Ehsan Ahmad, Qaid Khudam al-Ahmadiyya. Maulim Sahib schreibt, er war ein sehr aufrichtiger Mensch, der viel betete und schmerzvoll betete. Und nach dem Fajr und Sunnat, nachdem die Menschen die Moschee verließen, blieb er dort, um seine Sunnat und seine Nawafil lange zu verrichten. Und ich werde nach dem Juma sein Namaz-e Janaza Raib verrichten. Und es gibt auch einige Namaz-e Janaza Hazir. Maulvi Ehsan Elahi Sahib, Maulim Waqf Jadid, der in London lebte. Er ist am 17. Mai im Alter von 84 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war der Sohn von Rahmat Ali Sahib, Gefährte des Feisten Messias al-Islam. Und Maulvi Rahmat Ali Sahib war der Gefährte des Feisten Messias al-Islam, der für den Bihishti Maqbar in Qadian zuständig war als Gärtner. Maulvi Sanilahi Sahib machte in den 50er Jahren, widmete er sein Leben der Jamaat und arbeitete als Maulim Waqf Jadid. Bis Oktober 1999 arbeitete er als Waqf Jadid Maulim und ging in die Rente und kam dann nach London. In Sindh arbeitete er. Dort hat er die Möglichkeit gehabt, neue Jamaats zu gründen. Er war Musi und er hat 4 Töchter und 3 Söhne hier hinterlassen. Ein Sohn ist Mahmoud Ahmad Shams Sahib, Murabi Silsila. Zweites Janaza ist von Nasreen Bhatt Sahiba, die am 18. Mai im Alter von 48 Jahren an Herzinfarkt verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war eine sehr fromme Frau, die eine Dienerin der Jamaat war, die das Chanda sehr aufrichtig zahlte und hat ihre Kinder sehr gut erzogen, nachdem ihr Mann verstorben war. Und hatte eine treue Bindung zum Khilafat und zum Jamaat. Sie hat 4 Söhne hinterlassen, möge Allah alle beschützen, alle Kinder beschützen und die Gebete der Eltern für sie erhören und sie mit der Jamaat verbinden, mögen sie mit der Jamaat verbunden bleiben. Und diese 3 Janaza werden wir heute verrichten. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم